Chaque home médicalisé comprend les 3 secteurs d'activité des soins, de l'accompagnement et de l'hôtellerie. Diverses formes d'habitat existent aujourd'hui dans le domaine des soins de longue durée. Les résidences-services, les homes médicalisés, les unités de soins palliatifs et les structures d'accueil pour les personnes souffrant de troubles cognitifs. Ce film se consacre aux 2 formes d'habitat les plus courantes, la résidence-service et la vie en EMS. Ich habe gedacht, eben, man wird ja immer älter. Und ich habe gefunden, solange ich noch selber entscheiden kann, wo ich eigentlich gerne will, kann ich mal schauen, ein bisschen in der Gegend rum, oder? Und dann ist das tun mir ins Auge und bin entschieden, also da nehme ich jetzt. Und da bleibe ich. Und das ist sehr, sehr schön. Les EMS sont de plus en plus nombreux à proposer des résidences-services. Les résidents de ces institutions vivent dans leur propre appartement, à leur guise. S'ils ont besoin d'aide ou de soins, ils peuvent avoir recours aux prestations de l'institution. Ja, also wenn es nicht gut geht, dann haben wir ja durch die Glocke und da kann man läuten und dann können sie sofort schauen. Und die Hilfe ist einfach immer da. Das ist natürlich ein gutes Gefühl, wenn man weiss, es wird geschaut, oder? Les unités de soins accueillent des personnes qui ont besoin de soins et d'assistance, que ce soit en raison de leur état de santé mentale, psychique ou physique. Meine Aufgaben als Pflegefachfrau sind die ganzen medizinaltechnischen Aufgaben, therapeutische Prozesse, die wir umsetzen, den Pflegeprozess planen, Angehörigenpflege, Konzepte, die wir umsetzen, sei das Palliativpflege, basale Stimulation, Kinästhetik, alles, was der Bewohner in Krisensituationen anbelangt. Wir begleiten ihn und versuchen wirklich eine hohe Professionalität umzusetzen. Die Herausforderungen sind sicher, dass wir enorm viel Verantwortung tragen, dass wir die Qualität immer auf einem sehr hohen Level halten. Das heisst, Tag für Tag auch der Ansporn, dass wir alles an den Tag legen, dass es den Bewohnern sehr gut geht. Also was mir am Beruf besonders gefällt, ist, dass ich täglich die Lebensqualität der Bewohner optimieren kann, durch meinen Einsatz, aber auch durch das ganze Teamwork, die interdisziplinäre Zusammenarbeit. Ich musste Röntgenbilder machen und dann haben sie mir nachher das Knie verdreht und haben sie mit dem Rücken wie sagt man, schlecht gedreht, dass es so Schmerzen gab. Und dann ist rausgekommen, dass ein Bruch drin war. Und daheim war es nicht möglich, zu bleiben. Treppen sind und Haushalt nichts, ist nicht mehr gegangen. Immer, sie kommen sofort, wenn es etwas ist. Dienstleistungen sind gut und falls Notfall ist, dann tun sie uns fürsorglich und kompetent betreuen. Die sind gut da. Es ist schön, da kann ich rausgehen, wenn ich will. Und Terrassen raus oder da vom Essen ist noch sympathisch. So Familie, sagt man, Ambiance. Les EMS adaptent l'espace de vie, l'activité sociale et les soins aux besoins individuels afin de garantir au mieux la qualité de vie de chacun. Meine Aufgabe als Fachfrau Gesundheit ist, die Bewohner in ihren alltäglichen Situationen zu begleiten. Das fängt zum Beispiel auch mit der Körperpflege. Ich durchführe auch Aktivitäten mit ihnen durchführen. Sie sind ein Teil unserer Wohngemeinschaft, das bedeutet, sie kochen auch mit mir und für sich kochen und verschiedene andere Aktivitäten mithelfen. Wir haben eigentlich sehr viele interdisziplinäre Mitarbeiter, also das bedeutet, wir haben sehr viele Berufsgruppen, die teilnehmen am Teamwork. Das wäre in der Pflege, haben wir zum Beispiel Pflegeassistentinnen, Pflegefachfrauen oder eben Fachfrauen Gesundheit wie ich. Zudem arbeiten wir zusammen mit der Küche, mit Physiotherapie und dann auch Berufsfelder außerhalb des Hauses. Das wäre zum Beispiel ein wichtiger Teil der Arzt. Und dabei ist es sehr wichtig, dass wir die Kommunikation zusammen behalten können und immer alle auf dem Laufenden sind. Und dass wir auch die Sachen überbringen können, dass so wirklich jedes Berufsfeld für sich versteht und dann danach handeln kann.
Eine Wohngruppe ist eine Art familiäre Struktur, wo viele Leute versammelt sind mit den gleichen oder ähnlichen Bedürfnissen. Das heisst Bedürfnis vielleicht nach Pflege, nach medizinaltechnischer Unterstützung. Zudem ist die Autonomie sehr wichtig in der Wohngemeinschaft, dass Bewohner Selbstbestimmung machen können, wenn möchte ich aufstehen, was möchte ich essen, was lieber nicht. Les institutions soutiennent et encouragent les activités des résidents. En fonction de leur intérêt ou de leur envie, ils peuvent choisir parmi une offre riche et variée d'animations individuelles ou collectives. En outre, les EMS sont de plus en plus nombreux à favoriser les échanges et les contacts avec l'extérieur. Par exemple, à l'occasion de conférences, d'expositions, de concerts ou d'escapades gourmandes, mais aussi dans les centres de bien-être ou par des rencontres avec les enfants des structures d'accueil. Il existe également de nombreuses activités organisées au sein même de l'institution. Il est possible d'y participer en fonction de son état de santé, de ses attentes et de ses capacités. Ces activités vont de la physiothérapie à l'utilisation des médias sociaux, en passant par les séances de lecture, le théâtre, le chant, le bricolage ou le tricot. Wir gehen auf die individuellen Bedürfnisse unserer Kunden ein, indem wir auf Diäten Rücksicht nehmen können. Wir können Abneigungen, aber auch Wünsche von diesen Kunden extrem gut für sie umsetzen. Le petit déjeuner ainsi que les repas de midi et du soir sont servis au restaurant de l'établissement. Cependant, les résidents peuvent également prendre leurs repas dans leurs unités. Les proches et les autres convives en visite dans l'établissement sont les bienvenus au restaurant ouvert au public. Un établissement médico-social est une PME qui comprend de nombreux secteurs d'activité. Le fonctionnement de l'institution repose sur une infrastructure bien organisée. La cuisine y contribue, mais également l'intendance, le secteur d'horticulture, le service des bâtiments et de la technique et la buanderie. Kleider sind für alte Menschen etwas ganz, ganz Wichtiges. Und dort müssen wir mit äußerster Sorgfalt damit umgehen. Also das heisst, die richtigen Temperaturen waschen, die richtigen Farben. Und das ist für die Menschen ein grosser Verlust, wenn sie ein Kleidungsstück, das ihnen wertvoll ist, einfach verlieren und wir das falsch waschen. Super, dann wünsche ich euch einen schönen Tag. Also zu einer guten Führung von einer Alters- und Pflegeinstitution gehört Führungserfahrung und gehört betriebswirtschaftliches Denken und Handeln. Weil alle Institutionen sind KMUs, die eine breite Dienstleistungspalette anbieten. Und da müssen wir wirklich sämtliche Tools von Managementführung umsetzen können. Der Dienstleistungsgedanke ist zentral. Also bei uns steht der Kunde wirklich im Zentrum. Der wichtigste Kunde, die Bewohnerinnen und die Bewohner. Und wir probieren wirklich sämtliche Wünsche zu erfüllen, Bedürfnisse zu kennen und die auch umzusetzen. Ich wünsche mir für die Zukunft der Heimlandschaft, dass die Institutionen wirklich auch die Wertschätzung bekommen, die sie brauchen. Dass man sieht, was für eine Leistung das tagtäglich erbracht wird. Dass man auch sieht, was das Pflegepersonal erbringt, 24 Stunden im Tag. Das wünsche ich mir.